Welches Fest muss im Himmel sein, wenn es hier schon so stark ist? Könnt ihr euch vorstellen, im Himmel haben wir nichts Besseres zu tun, als Gott die Ehre zu geben. Mich fragen die Leute immer, ja, was machen wir dann mal im Himmel? Nehmt mal eine Nase voll heute Abend. Lobt ihn von ganzem Herzen und vergesst die Zeit, vergesst alles, was diese Woche war, was nicht so gelaufen ist, wie ihr wolltet, was euch Angst gemacht hat, was euch krank gemacht hat, und gebt es ab ans Kreuz. Das ist der Gegenwart Gottes. Danke, Jesus. Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Oh, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Oh, jetzt ist die Zeit, die wir dein Herz. Oh, so wie du bist und bete an. Oh, so wie du bist von deinem jetzt ist die Zeit, wir beten an. Oh, jetzt ist die Zeit, wie wir dein Herz. Oh, so wie du bist und bete an. Oh, so wie du bist von deinem jede Zunge wird dich bekennen als Gott, jeder wird sich beugen vor dir. Doch der Wissenschaft wird für Liebe stehen, die jetzt schon mit dir geht. Jede Zunge wird dich bekennen als Gott, jeder wird sich beugen vor dir. Doch der Wissenschaft wird für Liebe stehen, die jetzt schon mit dir geht. Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Oh, jetzt ist die Zeit, wie wir dein Herz. Oh, so
Kraft bist du, oh Herr, meine Hilfe kommt von dir, durch deinen Namen ruf ich an. Du bist mein Schild, oh Herr, mein Leben geb ich dir, in Ewigkeit gibst du mein alles an. An jeder Stelle schuhe Siege auf die Brust. An jeder Stelle steht die Hand durch Bodenlos. An jeder Stelle steht die Sünde auf die Brust. An jeder Stelle spürt dies Leben für mich groß. Jesus, deine Liebe ist so unendlich groß. Wir liebst du mich, oh Herr, ich stand und Stunde und bete dich an. Ich bete dich, Jesus, an. Ich bete dich, Jesus, Halleluja. Ich bete dich, Jesus, Jesus, die Liebe ist so unendlich groß. Wie lieb musst du mich haben. Ich stand und stunde und bete dich an. Ich bete dich, Jesus, an. Jetzt beten wir ihn an auf dieser Melodie im Geist. Jesus, Sheram, An jeder Stelle Du dies Lieder auf die Jesus, An jeder Stelle stehen die Hände jeder Stelle steht die Sünde auf mich an jeder Stelle stut dies Leben für mich los. Alle zusammen, Jesus, deine Liebe ist so unendlich groß. Wie lieb du Herr, liebst du mich, wie lieb musst du mich haben. Ich stand und stunde und bete dich an. Ich bete dich, Jesus, an. Ich bete dich, Jesus, an. Ich
Ti diamo lode e gloria, Signore, perché tu sei la nostra forza, Signore, il nostro canto. Tu sei colui che ci sveglia la mattina, Signore. Grazie per la tua presenza, Spirito Santo, in mezzo a noi. Grazie per la tua pace, Signore, per la certezza di fede che tu ci dai, Signore. Alleluia. Herr Jesus, danke für alle Kraft, die du heilst heute an diesem Morgen. Danke für deine Gegenwart, dass du uns erquickst heute Abend. Herr, wir haben Durst und Hunger nach mehr von dir. Und wir singen dir, hebt die Hände auf. Hebt die Hände auf, betet Jesus an, öffnet euer Herz, macht uns bereit, lasst uns Jesus sehen, Halleluja, voller Herrlichkeit, unser Frieden führt, sitzt auf dem Thron. Weiterspielen, lese ich in Johannes 15, 12 bis 17. Dort steht geschrieben: Das ist mein Gebot, dass ihr einander liebt, gleich wie ich euch geliebt habe. Größere Liebe hat niemand als die, dass einer sein Leben lässt für seine Freunde. Ihr seid meine Freunde, wenn ihr tut, was immer ich euch gebiete. Ich nenne euch nicht mehr Knechte, denn der Knecht weiß nicht, was sein Herr tut. Euch aber habe ich Freunde genannt, weil ich euch alles verkündet habe, was ich von meinem Vater gehört habe. Nicht ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt und euch dazu bestimmt, dass ihr hingeht und Frucht bringt. Und eure Frucht bleibt, damit der Vater euch gibt, was auch immer ihr ihn bitten werdet, in meinem Namen. Das gebiete ich euch, dass ihr einander liebt. Nicht wir haben ihn erwählt, sondern Jesus
hat uns erwählt. Und heute Abend, während wir das Abendmahl nehmen, möchte ich, dass jeder Einzelne sich daran erinnert, sich bewusst ist, dass Jesus dich erwählt hat. Jesus wollte dich. Jesus wollte dich, um die Ewigkeit mit dir zu verbringen. Oft ist man hier und kann man sich fühlen wie ein Nichts, weil das Leben ist schwierig, weil man durch Schwierigkeiten geht. Aber für Jesus bist du wertvoll. Und Jesus wollte dich. Er wollte die Ewigkeit mit dir. Und während wir das Abendmahl nehmen, möchte ich, dass du dich daran erinnerst und dem Herrn danken kannst, dass er dich geholt hat, dass er dich gesucht hat, dass er dich gerettet hat. Während wir die Augen schließen und das Abendmahl verteilt wird, werde ich noch beten. Herr Jesus, ich danke dir. Du hast uns gerettet. Du hast uns gesucht und gefunden. Wir sind heute hier, weil du eines Tages an unser Herz geklopft hast, uns geholt hast von der Dunkelheit ins Licht. Und Jesus, wir möchten uns daran erinnern, jeden Tag, du hast uns gesucht, du hast uns geliebt. Und Herr, danke, weil wir eines Tages beim König der Könige sein werden. Für alle Ewigkeit. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Ja, währenddem wir das Abendmahl einnehmen, werden wir euch noch ein Lied singen und dann kommen wir zu den Ansagen. Bitte euch einfach diese Gegenwart zu genießen jetzt in diesem heiligen Ort. Komm zu mir, mein Sohn. Komm zu mir, meine Tochter. Und schau mich an. Komm und schau mich an. Denn ich will dich mit meinen Augen leiten, mit meinen Augen leiten, mit Freuen über und ihr Ärger für dich sein. Ich will das Beste für dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich, mein Kind. Komm zu mir, mein Sohn. Komm zu mir, meine Tochter. Und schau mich an. Komm und schau mich an. Denn ich will dich mit meinen Augen leiten, mit meinen Augen leiten, mit Freuden über dich, mit Freuden über dich, oh Herr, vor die Erden für dich streiten. Ich will das Beste für dich. Ich liebe dich, liebe dich. Ich liebe dich, mein Lieb. Komm zu mir, mein Sohn. Komm zu mir, meine Tochter. Und schau mich an. Komm und schau mich. Wir haben jetzt noch eine kleine Videobotschaft und da darf ich dann den Erik gleich nach vorne bitten, vielleicht von unserer lieben Schwester Elisema. Sie hat uns heute Morgen um 2:39 Uhr
nach langem Klopfen endlich eine Videobotschaft gesandt. Und jetzt kommt das, was Manfred da bekommen hat. Salut tout le monde, je suis Jérémy Ismaël Diouf. Guten Tag, ich bin Jeremy. Je suis pasteur Ich de bin, l'église Philadelphie du Sénégal. ich bin der Pastor der Kirche Philadelphie hier im Senegal. Je suis le responsable du centre talibé ici à Hambourg. Ich bin der Verantwortliche hier im Zentrum Talibe in Embourg. Je suis aussi très impliqué dans la gestion administrative de l'église de la mission ici au Sénégal. Ich arbeite auch sehr viel in der Administration der Kirche hier allgemein im Senegal, der Kirche Philadelphie. Je suis marié, j'ai 2 enfants. Ich bin verheiratet und habe 2 Kinder. Nous faisons cette vidéo pour faire une petite demande pour un besoin. Wir machen dieses Video, weil wir darstellen möchten, was es gerade braucht hier. Le besoin d'un véhicule pour aider dans le ministère. Wir benötigen ein Fahrzeug für das Werk Gottes hier. On a la petite moto pour faire tout ce travail, c'est pas trop facile. Fast zwei. Wir haben nur ein Also da Töpf, kommt die um uns Wunschliste vom fortzubewegen. Senegal. Und das ist jetzt Ihr Chef, weil die beiden Chefs sind jetzt in der Schweiz und in Frankreich. Aber Jeremy ist einer von eurer Equipe und Sie brauchen wirklich auch dringend ein Auto, damit Sie diese Talibé-Eltern und so besuchen können. Und das ist auch so ein Dienst, für den wir da das ganze Jahr auch sammeln wollen. Nächstes Video. Das sind die Kinder. Erik, kannst du gleich etwas dazu sagen? Das sind die Kinder von Mbour, Senegal, das sind Talibé-Kinder. Es gibt auch Kinder, die von dem Viertel herkommen. Das ist ein Viertel mit viel Armut. Und die Gemeinde, die empfängt alle. Kinder, die Talibé sind, Kinder, die nicht Talibé sind. Und es ist ein großes Témoignage, ein Zeugnis. Einmal pro Woche gibt es eine große Versammlung von Talibé-Kindern und auch Kindern von dem Viertel. Und Pastoren, Pape Michel und Jeremy, die geben die Kinder etwas zu essen, weil sie manchmal hungrig sind. Und die Kinder, die auch die sind verwundet, die sind blessé, verletzt sind, werden geheilt. Wir haben eine kleine Infirmerie, Krankenstation mit Pastor Pape Michel und die gute Botschaft wird predigt an alle Kinder. Danke. Das ist Eliseba, die vorne sonst immer mitsingt, in der Sonntagsschule hilft und sie macht jetzt so die ersten Gehversuche als Videoschneiderin. Es freut mich wirklich, bei euch heute Abend zu sein. Vor der Mission bin ich 6 Jahre lang in Basel und Allschwil gewesen. J'ai travaillé pendant en tout 8 ans en Suisse. Insgesamt hat er 8 Jahre in der Schweiz gearbeitet. Ho lavorato 2 anni a Lugano. Er kann mehrere Sprachen, der Erik. Oder fast alle Sprachen. Ho lavorato 2 anni a Lugano, erano anni bellissimi. Ich weiß nicht, was das heißt, aber es klingt gut. Und 6 Jahre lang in Basel und Allschwil. Genau, 6 ans en Suisse et Allschwil. Je suis presque devenu suisse. Ich bin schon fast Schweizer geworden in dieser Zeit, wo ich hier gearbeitet habe. J'ai énormément aimé les années que j'ai passées dans ce pays. Und ich habe wirklich wunderbare Jahre in diesem Land verbracht. Je suis tellement reconnaissant à Dieu pour ces années. Ich bin Gott wirklich sehr dankbar für diese Jahre. J'ai failli, je veux dire, 1 mois avant de partir en mission, Ein Monat bevor ich in die Mission gegangen bin, j'ai reçu les papiers pour faire ce qu'on appelait à l'époque le A-Bewilligung. da habe ich die Papiere gekriegt, um schlussendlich der A-Bewilligung zu Oh erhalten. Seigneur, c'est maintenant que tu m'envoies en mission. Und ich habe gesagt, Herr, jetzt bin ich so nahe dran, die Bewilligung, schon die A-Bewilligung zu kriegen und jetzt muss ich in die Mission gehen. Alors je suis resté un petit français. Und das heißt, schlussendlich bin ich nur Franzose geblieben, ich konnte da nicht weitermachen mit den Papieren. Et tout à l'heure, pendant la louange, Und vorher, während dem le Saint-Esprit m'a rappelé plusieurs choses. hat der Heilige Geist mich an mehrere Dinge erinnert.
Il m'a rappelé que nous sommes ce soir à Bâle. Hat mich heute Abend daran erinnert, dass wir in Basel sind. C'est pas n'importe quelle ville. Und es ist nicht irgendeine Stadt, C'est pas Basel. n'importe quelle ville. Es ist nicht irgendeine Stadt, Basel. Il n'y a, je crois, aucune ville en Europe qui a envoyé autant de missionnaires en Afrique que la ville de Bâle. Ich glaube, es gibt in ganz Europa, gibt es keine Stadt, die so viele Missionare in die Welt gesendet hat wie in der Stadt Basel. Une ville qui a été un refuge. Eine Stadt, die wie ein Zufluchtsort war. Une ville qui a accueilli les persécutés de l'Église. Eine Stadt, die damals auch die verfolgten Christen aufgenommen hat. Une ville qui a été une lumière quand l'Europe était dans les ténèbres. Eine Stadt, die im Licht war, wo ganz Europa in der Dunkelheit war. Une ville qui a fondé une des premières sociétés bibliques du monde. Eine Stadt, die einer der ersten Bibelgesellschaften auf die Beine gestellt hat. Et envoyé plusieurs centaines de missionnaires en Afrique. Und sie haben mehrere hundert Missionare nach Afrika versendet und gesendet. Die gestorben sind, einige. Certains ont duré 1 mois en Afrique, certains 3 mois, certains einige 50 Missionare ans. haben 1 Monat überlebt in Afrika, einige haben 3 Monate überlebt und andere haben 50 Jahre überlebt in Afrika. Et le Saint-Esprit, pendant la louange, me rappelait. Und der Heilige Geist hat mir während dem Lobpreis daran erinnert. Il disait, je suis Dieu. Und er hat mir gesagt, ich bin Gott. Et je n'oublie rien. Und ich vergesse gar Et nichts. je sais où vous êtes. Und ich weiß, wo ihr seid. Et je sais qui vous êtes. Und ich weiß, wer ihr seid. Et le Saint-Esprit disait, Und der Heilige Geist hat gesagt, dis à l'Église, sag der Gemeinde, prophétise prophezeie sur cette ville. über diese Stadt. Hey, prophétise Prophezeie über die sur Stadt. cette ville. Prophezeie über diese Stadt. Je vous parle à tous. Und ich rede zu euch allen. Tous les Balois qui sont là. Alle Basler, die da Tous sind. ceux qui sont fidèles à l'église de Bâle. Alle, die da treu immer in die Gemeinde kommen. Prophétise Prophezeie über die sur cette Gemeinde. ville. Prophezeie über diese Stadt. Le Seigneur sait qui tu es, le Seigneur se souvient. Der Herr weiß, wer du bist und der Herr erinnert sich. Et pendant la louange, le Saint-Esprit me disait 2 choses. Und während dem Lobpreis hat der Heilige Geist mir Il 2 me Dinge disait, j'ai gesagt. soufflé, Der Heilige Geist hat mir gesagt, ich Une habe Gebet, einmal Gebet. j'ai soufflé 2 fois. Ich habe 2-mal Gebet. Soufflé. Gebet. J'ai soufflé. Ich habe 2-mal Gebet. Geblasen, Gebet. Voilà. J'ai soufflé 2 fois. Ich habe 2-mal Et je soufflerai 3 fois. und ich werde ein 3. Mal wehen. Prophétise sur cette ville. Prophezeie über diese Stadt. Tu vois les ténèbres. Du siehst die Dunkelheit. Regarde plus les ténèbres. Schau nicht mehr auf die Dunkelheit. Regarde-moi, dit Jésus. Jesus sagt, schau auf mich. Je suis celui qui dissipe les ténèbres. Ich bin der, der die Dunkelheit zerstört oder Et de auflöst. ces ossements qui sont là, je suis capable de créer un peuple nouveau. Und von diesen toten Knochen bin ich bereit und in der Lage, wie ein neues Volk zu erheben. Guido prophétise Guido, prophezeie sur cette ville. über diese Stadt. Lorsque tu es à genoux en prière, Wenn du auf der Knie gehst, prophétise. prophezeie. Samy, Samuel, prophétise. prophezeie. Les jeunes de l'église, Die jungen Leute hier in der Gemeinde. est-ce que vous avez déjà fait ça? Habt ihr das schon mal gemacht? Est-ce que vous avez déjà prophétisé sur cette Habt ihr ville? schon mal prophezeit über diese Stadt? Alors faites-le. Dann fangt es an zu tun. Prophétisez. Prophezeit über diese Et le Stadt. Seigneur agira en fonction de votre prophétie. Der Herr wird wirken, so wie er in eurer Prophezeiung ausspricht. Le Seigneur a appelé son serviteur Ézéchiel. Entschuldigung. Der Herr hat seinen Diener Ezekiel gerufen. Il a dit prophétise sur ces eaux. Und er hat gesagt, prophezeie über diesen Knochen. Et tout ce que Ézéchiel a dit dans sa Und prophétie, alles, was er gesagt hat in seiner Prophezeiung der Ezekiel, le Seigneur l'a fait. hat der Herr dann getan. Le Seigneur aime cette ville. Der Herr liebt diese Stadt. Le Seigneur me le rappelait fortement pendant la Und der louange. Herr hat mich wirklich stark daran erinnert. Vous im êtes Lobpreis. sel et lumière dans cette ville. Ihr seid Salz und Licht in dieser Stadt. Alors prophétisez. Das heißt, fangt an zu Et le Seigneur prophezeien. soufflera une 3e fois. Und der Herr wird ein 3. Mal wehen. Le Seigneur a un grand peuple dans cette ville. Der Herr hat noch ein großes Volk in dieser Stadt. Que le Seigneur vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Amen. Est-ce que l'église de Bâle est debout, réveillée? Ist Est-ce die que Gemeinde l'église de in Bâle Basel, prophétise? ist die Gemeinde Basel, steht sie, ist sie wach, prophezeit sie? Tout se fait par le Saint-Esprit. Alles geschieht durch den Heiligen Donc, Geist. je me présente rapidement pour ceux qui ne me connaissent pas. Und ich möchte mich kurz präsentieren für die, die mich nicht Je kennen. m'appelle Eric. Ich heiße Erik. Je suis marié avec Issouk. Ich Vous bin avez vu tout à verheiratet l'heure. mit Isuk, die ihr vorher gesehen habt. Nous sommes mariés depuis 22 ans Sie sind jetzt verheiratet seit 22 Jahren. et nous sommes en mission depuis 20 ans au Sénégal. Und sie sind in der Mission seit 20 Jahren. Nous avons 3 filles, Sie haben 3 Töchter. Johanna, Loïs, Chloé. Johanna, Lois und die Chloe. Et Samy se souvenait quand il nous visitait à la mission, Und ich kann mich noch erinnern, ich war in der Mission vor vielen Jahren. il racontait des histoires le soir à nos filles. Und da waren die Töchter noch ganz klein, also sie waren ungefähr 3, 5 und 7. Und wir durften da
abends in der Missionreise durften wir sie ins Bett bringen und Geschichten erzählen und mit ihnen beten. Und die hatten dort schon als kleine Kinder großen Glauben, die haben uns ermutigt. Das war so schön, das werden wir nie mehr vergessen. C'est des bons souvenirs, on a été visités à la mission. Das waren schöne Erinnerungen, als wir auch damals am Anfang dann besucht wurden auf der Missionsstelle. Et la mission a commencé par un couple de menuisiers. Und die Mission hat gestartet mit einem Ehepaar, die sind Schreiner und die gingen dort in die Ferien. Et le Saint-Esprit a soufflé. Und der Heilige Geist hat gebetet, wo sie dort waren. Il a particulièrement soufflé sur un jeune homme. Und er hat ganz speziell seinen Geist ausgegossen auf einen jungen Mann. À l'époque, c'était un jeune homme tout mince. Damals war er noch ganz schmal, dieser junge Mann. Il n'était pas encore marié avec Louise. Aber nicht verheiratet mit der Louise. Et le Seigneur, et je pense qu'il va raconter peut-être quelque chose. Und ich glaube, dass der Herr oder dass er später noch etwas erzählen wird über seine Geschichte. Et je crois que tout au début, quand on est arrivé au Sénégal, ganz am Anfang, wo wir dort angekommen sind in Senegal, on a passé énormément de temps ensemble. Da haben wir viel Zeit zusammen verbracht. Il m'a appris, Jokel m'a appris. Jokel hat mir viele Dinge beigebracht. Il m'a appris la langue, die Sprache beigebracht vor Ort. Il m'a appris comment on se comporte au Sénégal. Haben mir gezeigt, wie man sich verhält in Senegal. Il m'a appris comment faire le ministère au Sénégal. Haben mir gezeigt, wie man den Dienst aussieht in Senegal. Et moi je lui ai enseigné ce que je connaissais sur la parole. Und ich habe ihm beigebracht, was ich wusste über das Wort. Je lui disais toujours, je me rappelle, si tu es pasteur, c'est des problèmes. Und dann habe ich ihm gesagt, mach dich gefasst, wenn du Pastor bist, dann hast du viele Probleme, das heißt, du musst lernen, mit Problemen umzugehen. Et pendant des heures, on était dans la Bible ensemble. Und während der Stunden haben wir Zeit verbracht in der Bibel. Et on faisait des visites. Und wir haben Leute besucht. Et le soir, on rentrait tellement tard. Und abends kamen wir sehr spät nach Hause. Pardon, chérie. Tut mir leid, mein Schatz, hat er gesagt. C'était tellement tard le soir. Ich bin oft sehr spät nach Hause gekommen. On avait une vieille voiture. Wir hatten ein altes Auto. Et au début c'était des petits groupes qu'on allait visiter. Am Anfang gingen wir und haben kleine Gruppen besucht. Et Jokel me disait, et tu vas dire, je crois qu'au cours des 20 ans, nous avons vu plus de 1000 musulmans venir à Jésus-Christ. Und in diesen 20 Jahren können wir sagen, wir haben über 1000 Moslems gesehen, die zu Jesus gekommen sind. Über 1000 Moslems, die sich bekehrt haben. Comme vous savez, chaque musulman jeder Moslem qui vient à Jésus, c'est un combat. Der zu Jesus kommt, da ist ein großer Kampf vorhanden. Chaque musulman qui vient à Jésus, c'est jeder Moslem, der zu Jesus kommt, das ist wie eine Festung, die zerstört werden muss. Das ist eine große Festung. Mais quand le Saint-Esprit nous aide, c'est extraordinaire. Aber wenn der Heilige Geist uns hilft, dann ist es einfach wunderbar. Est-ce que tu peux nous montrer, Manfred, quelques photos? Manfred, kannst du uns einige Bilder zeigen von Senegal? Et je vais laisser aussi Jokel. Les premières diapositives, on va parler. Regardez nos jeunes. Schaut hier auf die jungen Leute. Jokel, viens nous parler de cette. Jokel, komm und rede ein bisschen. Viens nous parler de l'Église. Rede ein bisschen über die Kirche. Comment elle est l'Église du Sénégal? Wie geht es in der Gemeinde in Senegal? Halleluja. Halleluja. Der Name des Herrn sei gepriesen. Ah, j'ai de la joie de voir mes frères et sœurs. Ich habe große Freude, unsere Basler Brüder und Schwestern heute Abend zu sehen. Que Dieu vous bénisse fortement. Der Herr segne euch reichlich. Si on regarde cette photo, wenn wir diese Fotos anschauen, ça c'est récent. Das sind Fotos, die von einigen Tagen genommen wurden. Ce sont les jeunes qui ont été baptisés. Das sind alles Jugendliche, die sich taufen ließen. 17 jeunes de l'église de Niani. Das sind 17 Jugendliche von der Gemeinde von Jenin, die sich da taufen ließen. Ça fait 5 mois qu'on a commencé cette église-là. Und seit erst 5 Monaten haben wir gestartet mit dieser Gemeinde, mit dieser Kirche dort. Dieu agit. Und Gott wirkt mächtiglich in dieser Gemeinde, ist unglaublich. Ça c'est à Beersheba. Und das ist in Beersheba. N'est-ce pas? Et ça c'est à Blaisek, il s'appelle à Blaisek. Und der ist à Blaisek. Ça c'est notre église aussi à Beersheba. On a une église à Beersheba. Und da ist da eine andere Gemeinde in Beersheba. Wir haben vor Ort in Beersheba eine Kirche. Dieu est en train de souffler
dans la vie des jeunes. Gott weht in dem Leben der Jugendlichen wirklich hinein. Beaucoup de jeunes sont attirés par l'évangile. Und viele Jugendliche werden wie angezogen vom Evangelium. Et beaucoup de jeunes musulmans. Und auch viele Moslems werden wie angezogen. Ça, c'est par le Saint-Esprit. Und das ist alleine das Werk des Geistes, durch den Heiligen Geist. Vous voyez ici les enfants. Und wir sehen hier die Kinder. Il y a un enfant qui est un peu spécial ici. Hein? Ça, c'est mon fils. Es gibt ein Kind, das ist ein bisschen schwer, das ist sein Sohn hier vorne. Der in den Himmel schaut, das ist sein Sohn. Ganz vorne mit dem blauen T-Shirt. Ça, c'est mon fils. Das ist sein Sohn. Eliezer Emmanuel. Eliezer Emmanuel. Alléluia. Halleluja. Et on a besoin aussi de vos prières. Wir brauchen hier auch eure Gebete. Le Seigneur est vivant. Der Herr ist lebendig. Là, ils sont, et tous les autres sont des enfants musulmans. Und alle anderen sind des paramusulmans. Die meisten dieser Kinder haben Eltern, die Moslems sind. Et ces enfants-là, chaque semaine, apprend les versets bibliques. Und die kommen einmal pro Woche oder auch mehrmals kommen sie, um Bibelverse zu lernen. Ils apprennent les versets bibliques par cœur, comme si c'était le Coran. Und sie lernen die Bibelverse auswendig, als wäre es Verse aus dem Koran. Et c'est ça, on essaie de leur donner un autre plat. Und wir möchten ihnen wirklich ein anderes Essen servieren. Ein Essen voller Liebe, voller Leben. On voit beaucoup de changements. Und wir sehen wirklich viel Veränderung bei diesen Kindern, die Jesus akzeptiert haben in ihrem Herzen. Et qui même parlent dans leur maison. Und die dann zurückgehen und ihrem Haus erzählen. De Jésus. Und über Jesus sprechen, was er getan hat. De la bonté de Jésus. Über die Güte des Herrn. Und die dann das den Eltern weitergeben. Parce que 66% de la population sénégalaise, 66% von der Population in Senegal, ils n'ont pas 27 ans. Haben nicht mal 27 Jahre alt. Das heißt, eine ganz junge. Si nous voulons attraper beaucoup de poissons sénégalais, das heißt, wenn wir viele Fische fangen möchten in Senegal, müssen wir da unser Netz werfen, wo die Fische sind oder wo die Kinder sind, um ihnen das Evangelium weiterzugeben. Das ist auch eine neue Kirche. Das war letzten Sonntag war ich dort in dieser Kirche. Das ist ein Teil von Dakar, von der Hauptstadt von Senegal. Und das ist der David Charles, der Pastor ist, der verantwortlich ist. Und das ist eine ganz aktuelles Foto. Nicht mal 5 Monate gibt es die Kirche. Es gibt schon ungefähr 50 Personen, die sich da regelmäßig treffen. Ich lobe Gott. Mitten in Dakar wirkt auch der Herr in der Hauptstadt. Im Namen Jesu. Das ist in einem Dorf, das Boya heißt. Das ist der Jokel, der da redet. Da habe ich sie besucht. Donc l'église, ils ont commencé avec voilà donc les moyens de bord. Und sie haben angefangen mit dem, was sie haben. Ihr seht ganz einfache Mittel. Avec les Voilà, und jetzt, et maintenant, par la grâce de Dieu, Dieu a pourvu. Durch Gottes Gnade wurden sie gesegnet. Und jetzt haben sie ein solches Gemeindehaus. Dort konnten sie bauen. Und wir haben jetzt wirklich ein festes Haus und einen festen Ort. Donc c'est comme si, qu'est-ce que tu as dans la main? Und es ist wie so die Frage, was hast du in der Hand? Wie Gott zu Mose gesprochen hat. Das, was wir in der Hand haben, wenn wir es investieren und Gott geben, dann wird Gott wirken. Wer ist das hier? Das ist ein junger Mann. Da waren wir in einem Stadion. Und ich hatte das Privileg, dort in diesem Stadion das Evangelium zu predigen. Da waren zwischen 2000 und 2500 Personen. Und Gott hat sich wirklich auf wunderbare Art und Weise offenbart. Viele Moslems haben sich Gott zugewendet. Hunderte von Moslems haben sich dort bekehrt. Gott weht durch seinen Geist. Und ich glaube, dass Gott auch wehen möchte über Basel. Er möchte in Basel wehen. Während wir gesungen haben, gab es für mich auch ein Gedanke für die Gemeinde. Die Gemeinde von Basel. Steh auf.
Und wandle im Geist. Marche par l'esprit. Wandle im Geist. Ne marche pas selon la loi, marche par l'esprit. Wandle nicht in Gesetz, sondern wandle im Geist. Was heißt es, im Geist zu wandeln? C'est marcher selon la parole. Das heißt zu wandeln nach dem Wort Gottes. C'est marcher dans la lumière. Zu wandeln im Lichte C'est Gottes. marcher dans la crainte de Dieu. Zu wandeln in der Furcht Gottes. C'est marcher avec Dieu. Zu wandeln mit Gott. Et cela aura des fruits. Und es wird Früchte geben. Marche par l'esprit. Wandle im Geist. Le Saint-Esprit est là. Der Heilige Geist ist C'est la hier. saison du Saint-Esprit. Und es ist jetzt die Zeit des Heiligen Le Père Geistes. est venu. Der Vater ist gekommen. Il a envoyé le Fils. Er hat den Sohn Le gesandt. Fils a accompli. Und der Sohn hat vollbracht. Maintenant le Saint-Esprit Und révèle. jetzt ist der Heilige Geist, der Il faut que offenbart. tu aies soif de la révélation du Du Saint-Esprit. sollst hungrig und durstig sein von der Le Offenbarung des Saint-Esprit Heiligen est Dieu. Geistes. Der Heilige Geist ist Gott. Il veut te montrer Jésus. Und er möchte dir Jesus Il zeigen. veut te montrer Dieu. Er möchte dir Gott zeigen. Et soif de l'Esprit. Habe Durst nach dem Parce Geist que Gottes. vous devez marcher par l'Esprit. Denn ihr sollt wandeln im Geiste. Parce que tout le royaume de Dieu Denn das ganze Reich est Gottes dirigé par l'Esprit. ist dirigiert durch den Geist Sans Gottes. l'Esprit, Ohne den Geist il n'y aura Gottes, pas de dimension. ohne den Heiligen Geist gibt es keine Avec Dimension. l'Esprit, Aber mit dem Il y Geist aura une dimension. wirst du eine Dimension Dimension haben. surnaturelle. Eine Dimension des Übernatürlichen. Parce que Dieu est Esprit. Weil Gott Geist ist. Dieu est Esprit. Gott ist Geist. Aime l'Esprit. Liebe den Au Geist. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Que Dieu vous bénisse. Il y a aussi une femme Es ist eine Frau da. qui a un problème d'oubli. Du hast ein Problem, wo du Dinge immer Le wieder problème, vergisst. c'est si tu mets quelque chose ici, Wenn du irgendetwas quelque hinlegst temps après, elle l'oublie. und kurze Zeit später hast du schon Et wieder ça lui vergessen. vient de temps en temps. Und das kommt jetzt immer Et ça öfter commence à vor. s'accentuer. Und es wird irgendwie schlimmer. Ce soir, le Seigneur est en train de te libérer. Heute Abend berührt dich, diese Dame wird berührt vom Herrn und der Herr berührt diese Frau. Il y a aussi une femme qui est là. Es ist auch eine Frau da, Tu as peur de la mort. du hast Angst vom Il y Tode. a un esprit de mort qui rôde. Es ist wie ein Geist des Todes, der Il y a um des dich pensées de mort qui reviennent, qui reviennent. dreht. Da kommen immer Gedanken des Ce Todes. Kommen. soir, tu Heute viens, on Abend prie pour toi, ce sera komm nach vorne und wir werden für dich par beten. la puissance du Und es wird Saint-Esprit. vorbei sein. Durch die Kraft des Geistes wirst du heute Abend Par la geheilt. puissance du Durch Saint-Esprit. die Kraft des Geistes wirst du heute Abend Parce befreit. que Dieu est là. Weil Gott gegenwärtig Et il ist. libère. Und er befreit, Il guérit. er heilt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Une femme qui est ici vers le fond de la salle à droite. Sagt eine Dame hier, du bist am Ende dieses, auf der rechten Seite, du bist eine Schwester. Tu es une chère sœur. Du bist eine kostbare Et Schwester. ce soir, tu avais terriblement mal à la tête. Und heute Abend hast du sehr starke Et tu Kopfschmerzen. t'es même demandé est-ce que je vais venir. Und hast dir die Frage gestellt, soll ich überhaupt in diese Seigneur Gottesdienst te kommen? guérit maintenant. Der Herr heilt dich Tu as in diesem bien fait Moment. de venir ici. Du hast den richtigen Entscheid bien fait de venir dans le lieu de ma um présence. hierher zu kommen, in den Ort, wo meine Gegenwart wohnt. Et fais cela à chaque fois. Und mach das jedes Mal. Fais-moi confiance. Vertraue dich mir an. Viens dans le lieu de ma présence. Komm in diesen Ort, wo meine Gegenwart comme wohnt. ce soir, je te Hier guérirai. heute Abend möchte ich dich berühren und Te dit le heilen. Seigneur. Sagt dir der Herr. Alléluia. Halleluja. Si le grain de blé ne meurt, Wenn der Senfkorn nicht stirbt, oder wenn das Korn nicht stirbt, et der si Samen nicht stirbt, il reste tout seul. dann wird er alleine bleiben. Et s'il meurt, Aber wenn der Samen stirbt, porte beaucoup de fruits. dann wird er viel Frucht tragen. Il y a une loi spirituelle dans le royaume de notre Père. Es gibt ein geistliches Gesetz im Reich unseres Vaters. Si nos regards sont tournés vers nous-mêmes, Wenn wir auf uns selbst schauen, si nous nous préoccupons uniquement de nous-mêmes, de notre confort, wenn wir nur auf uns schauen, auf unseren si Komfort, nous ne regardons que nos problèmes, wenn wir nur auf unsere Probleme schauen, à ce moment-là, nos problèmes demeurent. dann werden unsere Probleme Et nous bleiben. tournons en rond. Und wir werden uns im Kreis Et drehen. notre vie est stérile. Und unser Leben bleibt steril. Stérile. Steril. Mais si nous arrosons les autres, Aber wenn wir anfangen, unsere Mitmenschen si zu nos, verbessern, si nos regards sont tournés vers les autres, wenn unser Auge wirklich gerichtet ist auf et si unsere nous Mitmenschen, arrosons les autres, und wenn wir begießen, unsere si nous Mitmenschen nous begießen, préoccupons de leurs besoins, wenn wir uns kümmern um die Bedürfnisse Si nous unserer les Mitmenschen, servons, wenn wir ihnen dienen, si nos yeux sont tournés vers les nations, wenn unsere Augen wirklich zugewandt sind in Richtung der Nationen, si nous allons évangéliser les nations, wenn wir anfangen, die Nationen zu le evangelisieren, Seigneur nous bénira ici à dann Bâle. wird der Herr uns auch segnen hier in Et Basel. Bâle sera arrosé. Und Basel wird dann begossen werden. Vous avez ici plusieurs personnes dans cette église Ihr habt hier mehrere Personen in dieser Gemeinde, in dieser qui ont Kirche, les yeux tournés vers les nations. die wirklich ihre Augen zugerichtet haben in der Richtung der Manfred, Nationen. est-ce que tu peux mettre une petite photo de Eliseba, s'il te plaît? Manfred, kannst du ein Foto zeigen von der Eliseba, bitte? Amenez tout à- Tu as réussi à la mettre? Tu as réussi? Hast du das Foto gefunden von der Eliseba? Voilà. C'est moi qui ai pris cette photo. Ich habe dieses Foto genommen, Lorsque je Eliseba. suis, vous voyez, on était avec Jérémy, le pasteur Jérémy. Wir waren da mit dem Pastor Jeremy.
Cette jeune fille que vous avez envoyée au Sénégal est une Diese jeune junge fille. Dame von unserer Kirche, die wir nach Senegal gesandt haben, Elle est très courageuse. sie ist sehr mutig. Elle a laissé juste. Sie hat alles hinter sich gelassen. Elle ne savait pas où elle allait. Sie wusste nicht, was sie dort Mais erwartet, elle est partie. aber sie ist gegangen. Elle est partie. Et je vous dis, c'est pas facile pour elle. Und ich sage es euch, es ist nicht immer einfach für sie. Elle est dans une culture complètement différente. Sie ist in einer kompletten anderen Kultur. Parfois, elle se sent même perdue là-bas au Und Sénégal. manchmal fühlt sie sich wie verloren dort in Mais elle Senegal. a énormément appris. Aber sie hat schon viel gelernt. Je crois que je vais la laisser venir quelques semaines à Beersheba. Ça va lui faire du bien. Ich glaube, ich werde sie einige Wochen nach Beersheba nehmen, das wird ihr viel Gutes auch tun. Est-ce que je vous demande d'applaudir Eliseba? Ich möchte, dass wir der Eliseba rausgeben können. Eliseba, Bravo. Je vous félicite. Ich gratuliere euch. On a Rebecca aussi Wir haben qui est auch là parmi Rebecca, nous ce soir. die da ist heute Abend. Elle a déjà passé 9 mois Sie hat schon 9 Monate verbracht dans une ville du nord du Sénégal près de la Mauritanie. in einer Stadt im Norden von Senegal, in der Nähe von Mauretanien. Mauretanien, Ja. peut-être une des villes les plus difficiles du Sénégal, près Ja, du désert. eine der schlimmsten Städte dort in Senegal, ganz nahe von der Il y a Wüste. beaucoup de poussière, Da gibt es viel Staub, il y a beaucoup de chaleur viele und starke Hitze et il n'y a pas beaucoup de chrétiens. und es hat nicht viele Christen dort. Et elle a passé 9 mois. Und sie hat 9 Monate dort verbracht. Je ne sais pas si vous réalisez, mais vous êtes une petite église ici, Ich weiß nicht, ob ihr das realisiert. Wir sind eine kleine Gemeinde et hier. vous avez des jeunes Wir hatten junge Leute, qui ont les yeux tournés vers les nations. die ihre Augen gerichtet haben auf die Nationen. Et ma question, c'est qu'est-ce que vous allez faire avec eux? Und meine Frage ist, was werdet ihr machen mit den jungen Leuten? Est-ce que vous allez souffler sur ce feu-là ou est-ce que vous allez dire, oh non, mais ça c'est des jeunes? Werdet ihr über dieses Feuer wehen oder werdet ihr sagen, ja, das sind doch die Jugendlichen? Peut-être il y en a d'autres. Vielleicht gibt es auch andere. Peut-être il y en a d'autres dans cette salle. Vielleicht gibt es auch andere Leute hier in diesem Ort. Le cœur chauffe. Ihr habt ein warmes Le Herz. Seigneur, appelle-moi. Und du sagst ganz tief in dir, Herr, rufe mich, Appelle-moi pour être une bénédiction pour les nations. damit ich ein Segen sein kann für die Nationen. Et le Seigneur va t'appeler. Und der Herr wird dich rufen. Et le Seigneur va Der t'utiliser. Herr wird dich gebrauchen. Et Église de Bâle, Gemeinde in Basel, regarde vers les nations. schau auf die Nationen. Parce que le cœur de Jésus Denn das Herz Jesu est dans les nations. ist auf die Nation gerichtet. Il y a une scène que personne, sinon le Père et le Fils, dont personne n'a été témoin. Es gibt eine Szene, wo niemand dabei war, außer der Vater und der Sohn. Le Père a parlé au Fils lorsqu'ils étaient ensemble au ciel. Der Vater hat zum Sohn gesprochen, als sie im Himmel waren. Et il lui a dit, demande-moi, Und hat zu ihm gesagt, bitte mich, demande-moi. bitte mich. Et je te donnerai les nations pour Und héritage. ich werde dir die Nationen als Erbe geben. Et il y a des jeunes ici, dont le cœur Es gibt junge Leute hier, dit, voici, die antworten und sagen, Herr, hier bin ich. je suis là, je viens. Ich bin bereit, ich komme. Et le Seigneur, comme le Fils a répondu au Père, il a dit, voici, je viens. Und wie der Jugendliche oder wie Jesus gesagt, ich komme. Et il est descendu. Und es ist gekommen auch in diese Welt. Jésus est le grand missionnaire. Jesus ist der größte Missionar. Jésus est le missionnaire parfait. Jesus ist der perfekte Missionar, Tout quitté. der alles verlassen hat. Tout quitté. Alles verlassen. Nous ne pouvons même pas imaginer ce qu'il a quitté. Wir können uns nicht vorstellen, was Jesus dort oben verlassen hat. Et qui est venu souffrir, Und er kam und war bereit zu leiden, mourir, kam um zu sterben, mais il ne l'a pas fait pour rien. aber er hat es nicht umsonst getan. En vue de la joie qui lui était réservée. Es steht geschrieben, er hatte im Auge die Freude. En vue de la joie qui nous est réservée. Und wir haben auch in unserem Blick die Freude, die uns reserviert ist. Dis à ton voisin, une grande joie t'est réservée. Sage deinem Nachbar, der Herr hat für dich eine große Freude reserviert. Une grande joie t'est Geplant. réservée. Er hat eine große Freude in Aussicht für dich. Eine große Freude hat er dir in Aussicht gegeben. Amen. Bon, le verset continue comme ça. En vue de la joie qui lui était réservée, il a accepté la mort même sur la croix. Aber der Vers geht dann weiter. Er hat eine große Freude in Aussicht und war dann bereit zu sterben am Kreuz, zu leiden und zu sterben am Kreuz. Est-ce que la joie qui t'est réservée est suffisamment forte dans ton cœur pour que tu puisses servir le Seigneur de tout ton cœur? Ist diese Freude, die du in Aussicht hast, so stark, so groß, dass du bereit bist, auch dem Herrn zu dienen? Manfred, montre ce qui se passe au Sénégal. Manfred, zeige uns, was in Senegal sonst noch alles passiert. Ce que Jokel ne vous a pas dit, Was Jokel euch nicht gesagt hat, c'est que 2019 a été une grande année de réveil pour l'Église. 2019 war ein großes Jahr der Erweckung. Nous avons plus de 150 baptêmes. Wir haben über 150 Taufen gehabt. Nous avons ouvert des écoles. Wir haben Schulen geöffnet. Et je profite pour
pour parler du ministère de Issouk. Und ich möchte auch die Zeit nutzen, um von dem Dienst von der Issouk zu sprechen. Lorsque Issouk est arrivé au Sénégal, als seine Frau in Senegal angekommen ist, elle avait déjà passé 2 ans en mission en Papouasie-Nouvelle-Guinée. Da war sie schon 2 Jahre vor in der Mission in Papua-Guinea. Et elle était spécialiste en alphabétisation. Und sie war dort Spezialistin in der Alphabetisation. Et pendant des années, elle a soutenu les classes d'alphabétisation de l'Église. Und dort hat sie während gewissen Zeit dort die Schulen unterstützt in der Alphabetisation. Et elle a écrit des manuels d'alphabétisation. Sie hat dort so wie gewisse Anleitungen geschrieben für die Alphabetisation. Elle a formé les pasteurs du Sénégal comme moniteurs d'alphabétisation. Und sie hat dort auch die Pastoren geschult, dass sie ihren Kindern das Alphabet beibringen können. Je me souviens, un jour, Issouk a formé un pasteur qui était dans la ville de Tiahout, une ville très ténébreuse. Und ich kann mich erinnern, eines Tages war sie in der Stadt Tiahout, eine sehr dunkle Stadt, und dort hat sie einen Pastor geschult. Und dieser Mann hieß Fai. Le pasteur Pasteur Ngor Fai, n'est-ce pas? Pastor Ngor Fai. Il n'était pas un très bon élève. Das war nicht ein sehr guter Schüler, wenn es darum ging, ihm das beizubringen. Elle a dit, il était le pire de mes élèves. Sie hat gesagt, das war der schlimmste ihrer Schüler, den sie hatte in ihrer Laufzeit. Il était pasteur. Das war ein Pastor sogar. Et un jour, il voulait évangéliser un village. Und eines Tages wollte er ein Dorf evangelisieren. Un village musulman. Es war ein muslimisches Dorf. Et il est venu comme pasteur pour évangéliser. Und er ist gekommen als Pastor, um zu evangelisieren. Les gens ont ramassé des pierres. Und die Leute haben da Steine aufgenommen. Et ont commencé à lui jeter des pierres. Und sie wollten ihn steinigen. Il s'est enfui. Und dann musste er fliehen. Et plusieurs mois après, il est revenu. Und einige Monate später ist er zurückgekommen. Il est arrivé dans le village. Und ist ins Dorf gekommen. Les gens ont commencé à ramasser les pierres. Il a dit non. Die Leute waren bereit, Steine zu werfen, und hat gesagt, nein, nein, nein. Je viens pas ouvrir une église. Ich komme nicht hier hin, um eine Gemeinde zu öffnen. Je viens ouvrir une classe d'alphabétisation. Ich möchte keine Kirche öffnen, ich komme, um eine Schule zu öffnen, wo man das Alphabet beibringt. Ah, d'accord. Ah, okay. Ça, c'est bien. Das ist nicht schlecht, Steine wieder hingelegt. Und dann konnte er eine Schule öffnen oder eine Klasse öffnen, wo man das Alphabet beigebracht Il a eu hat. quelques élèves. Und da hatte er einige Studenten, einige Il Schüler. a commencé à prier. Und er fing an zu beten. Oh Seigneur, bénis la classe Und dann hat er d'alphabétisation. gesagt, Herr, segne wirklich diese Klasse der Alphabetisation. Et petit à petit, Und Schritt für Schritt l'évangile hat das Evangelium a pénétré dans les cœurs. gewirkt und die Herzen berührt. J'ai eu la chance de revoir le pasteur Ngor Fai. Je l'ai revu on était au stade ensemble, tu sais. Und ich Il konnte était au stade, il t'écoutait. im Stadion, wo du gepredigt hast, habe ich diesen Pastor dann wieder gesehen. Ngor, qu'est-ce que tu deviens? Dann habe ich gesagt, Ngor, was ist aus dir geworden? Là-bas dans le village. Dort im Dorf, was passiert dort alles so? Il m'a dit, j'ai une église de 200 personnes. Er hat gesagt, ich habe jetzt eine Kirche von 200 Mitgliedern. Issouk a formé les pasteurs du Sénégal pour ce qu'ils puissent être des moniteurs d'alphabétisation. Issouk hat die verschiedenen Pastoren in Senegal geschult, damit sie das Alphabet den Leuten beibringen können. Et l'évangile s'est répandu. Und so konnten sie durch diese Schulen konnten sie das Evangelium weitergeben. Ensuite, elle est devenue une spécialiste en éducation. Und dann wurde sie eine Spezialistin in der Ausbildung, in der Erziehung. Erziehung, ja. Et elle travaille avec le ministère de l'Éducation. Und sie arbeitet mit dem Erziehungsminister. Vous savez, Issouk est très connue. Hein? Und ihr seht eine Dame, aber sie ist sehr bekannt in Senegal. Elle forme des inspecteurs de l'éducation. Und sie schult die verschiedenen Verantwortlichen der Schulen, also Leute, die schon die Inspektoren werden dort von ihr geschult. Les inspecteurs, c'est pas des gens faciles. Und wenn ihr Inspektoren schult, ich kann euch sagen, das ist nicht eine einfache Sache. Il y a des gens qui sont difficiles. Regardez là. Schaut sie an, das sind manchmal komplizierte Leute. Ce sont presque tous des hommes, ce sont presque tous des musulmans. Das sind fast alles Moslems. Tous. Fast alle oder alle sind Moslems. Et elle est en train de les former. Und sie schult sie dort. Et maintenant, elle a l'autorité, les gens l'écoutent. Und jetzt hat sie auch die Autorität, die Leute hören ihr zu. Elle est la seule chrétienne dans tout ce milieu-là. Und sie ist die einzige Christin in diesem Milieu dort. Elle est en train de faire du bien dans tout le pays à l'école. Und sie macht dort wirklich ein wunderbares Werk in diesen Schulen. Vraiment, chérie, bravo et merci. Ich danke, danke.
Cette année, vraiment, on a ouvert des écoles. Dieses Jahr haben wir Schulen geöffnet. On a des gens qui sont venus nous aider petit à petit. Also Leute, die gekommen sind, die haben uns geholfen. Das ist Beersheba. Das ist Beersheba. Avant à Beersheba, voilà. On a des employés maintenant, alors on a ouvert une école pour leurs enfants. Das heißt, wir haben Leute, die jetzt Mitarbeiter, die uns helfen. Das heißt, wir haben eine Schule geöffnet für die Mitarbeiter, die dort wohnen, für die Kinder. Là, c'est un jeune de l'église de Mulhouse qui vient un an avec nous. Von Mühlhausen, der ein Jahr zu uns gekommen ist. Für den Zivildienst. Qui connaît Beersheba ici? Qui connaît Beersheba? Leute, die Beersheba kennen, das Werk Beersheba, einige kennen, ja. Oh, il y a beaucoup qui connaissent pas Beersheba. Viele kennen Beersheba gar nicht. Alléluia. Halleluja. Beersheba, c'est une histoire formidable. Beersheba ist eine unglaubliche Geschichte. C'est l'histoire du Saint-Esprit qui nous a amenés avec Jokel et moi. Das ist eine Geschichte, wo der Heilige Geist den Jokel und mich geführt hat. Un jour, eines Tages, alors que nous étions dans la brousse, wir waren da in der Wüste oder im Busch, kann man so sagen. Le Seigneur nous a montré un endroit désert. Und da waren wir fast so in eine ganz trockene Ebene, so wie eine Wüste, wo wir dort waren. Et il nous a donné une vision. Und auf einmal, als wir dort waren, hat er uns eine Vision geschenkt. Dans la vision, nous voyions des arbres, des oiseaux, des gens en train de danser. Und in dieser Vision haben wir auf einmal viele Bäume gesehen, wir haben Früchte gesehen, wir haben Vögel gesehen und Leute, die tanzten dort in diesem Ort. Et le Saint-Esprit nous a permis d'avoir cette terre. Und der Heilige Geist hat uns durch seine Gnade geholfen, dass wir dieses Land kaufen konnten. Une terre de 100 hectares. Ein Land von 100 Hektaren. Que les gens disaient que cette terre était hantée, maudite. Und Leute haben uns gesagt, ihr macht einen Riesenfehler, dieser Boden ist verflucht, das ist trocken, das ist kein Leben. Et au début, on était les seuls, Issouk, moi, Jokel, on était les seuls à croire à ça. Und am Anfang waren wir ganz alleine, Issouk, Jokel und ich, wir haben daran geglaubt, dass der Herr an diesem Ort etwas Großes machen möchte. Sogar die Gemeinde hat da nicht verstanden, was wir da gemacht haben. Und wir haben da 100.000 Bäume gepflanzt. Et le désert est devenu le jardin d'Éden. Und ich kann euch sagen, in dieser Wüste wurde der Garten Eden gebaut. Das ist unglaublich. C'est notre jardin de permaculture. Da heute wie es dort aussieht. Le Seigneur a fait des miracles. Der Herr hat dann Wunder über Wunder gemacht. Das ist unglaublich. Nous pouvons cultiver. Wir können jetzt kultivieren. Nous pouvons former des jeunes. Wir können Jugendliche und Leute ausbilden. Nous produisons des fruits. Wir produzieren Früchte. Tout est biologique. Alles ist bio. Nous faisons la permaculture, la formation. Wir machen Permakultur, wir machen eine Schulung für die Permakultur. Wir haben eine Kirche dort. Le pasteur de cette église est un ancien aveugle. Der Pastor dieser Kirche ist der war blind in der Vergangenheit, er wurde geheilt. Il était guéri par le Seigneur. Er wurde geheilt vom Herrn und heute kann er sehen. Il est pasteur à Beersheba. Jetzt ist er der Pastor in Beersheba. Et la dernière fois, j'étais à l'église, j'ai compté une centaine de personnes. Und letztes Mal war ich dort in der Kirche und habe gezählt. Ich habe die 100 Personen gezählt. Unglaublich. Et Beersheba est un endroit où l'église prêche l'évangile, guérit les malades et cultive la terre comme Dieu le veut. Und in Beersheba machen wir Folgendes: Wir predigen das Evangelium, Kranke werden geheilt und wir kultivieren den Boden dort. Wir lernen den Boden zu kultivieren. Est-ce que vous savez que Dieu est un agriculteur? Wisst ihr, dass Gott ein Landwirt ist? Vous savez, non, Dieu, nein, ja, sag. Dieu est un agriculteur. Gott ist ein Landwirt. Une fois qu'il a créé le ciel et la terre, als Himmel und Erde geschaffen hat, il s'est reposé le 7e jour. Hat sich erholt am 7. Tag. Et qu'est-ce qu'il a fait après? Was hat nachher gemacht? Il a chaussé ses bottes. Da hat dann seine Stiefel angezogen. Il est descendu. Ist heruntergekommen. Et il a planté le jardin d'Éden. Und dann hat den Garten Eden hineingepflanzt. Dieu n'a pas créé le jardin d'Éden. Gott hat nicht den Garten Eden geschaffen. Dieu l'a planté. Gott hat ihn gepflanzt. Baum nach Baum. Baum nach Baum hat er im Garten Eden gepflanzt. Baum für Baum, Blume für Blume. Dieu est le premier agriculteur. Gott ist der erste Landwirt. Et je crois, et nous croyons à Beersheba, que Dieu veut réconcilier l'Église avec l'agriculture. Dass der Herr die Kirche wieder vereinen möchte mit der Landwirtschaft. Le Seigneur veut que nous cultivions la terre. Der Herr möchte, dass wir den Boden kultivieren. Le Seigneur veut que l'Église nourrisse le monde. Der Herr möchte, dass die Gemeinde bereit ist, die Welt zu ernähren. À Beersheba, on demande la bénédiction de Joseph. Und wir bitten in Beersheba diesen Segen von Joseph. Non seulement Joseph a sauvé son peuple, Joseph hat nicht nur sein Volk gerettet, mais il a nourri le monde, l'Égypte. Sondern hat die ganze Welt, er hat Ägypten ernährt. Est-ce que vous croyez que l'Église a vocation à nourrir le monde? Glaubt ihr, dass die Kirche den Ruf hat, die Welt zu ernähren? Die Welt zu nourrissons. Wir geben die Nahrung weiter. Chaque jour à Beersheba, jeden Tag in Beersheba, à peu près 150 repas. Haben wir ungefähr 150 Mahlzeiten.
Je ne sais pas qu'est-ce qui va venir après, j'ai oublié. Voilà les bons poulets de Beersheba. Hier sehen wir die wunderbaren Hühner von Beersheba. Vas-y, Manfred. Vas-y. Weiter. Hier ist er. Ah oui, ça c'est l'hôpital. Non seulement nous nourrissons, mais nous guérissons. Wir haben nicht nur, dass wir Leute füttern oder ernähren, sondern wir heilen sie auch. Le Seigneur nous a donné de pouvoir ouvrir un petit hôpital. Der Herr hat uns die Gnade geschenkt, dass wir ein kleines Spital sogar eröffnen konnten. Chaque jour, entre 30 et 50 malades qui viennent se faire soigner les villages. Jeden Tag kommen da zwischen 30 und 50 Personen vom Dorf, die sich dort pflegen lassen. Ils sont en train d'attendre. Die warten hier. On prie pour eux. Wir beten für sie. On parle avec eux. Wir reden mit ihnen. Et on les aime. Wir lieben sie. Et on leur donne des médicaments qui sont pas chers. Und wir schenken ihnen Medikamente, die nicht teuer sind. Et par la grâce de Dieu, ça c'est notre infirmier. Und das ist durch Gottes Gnade. Le pasteur Mansour Diatta. Krankenpfleger, das Pastor Mansour Diatta. Là, nous avons aussi un infirmier qui est le fils d'un de nos pasteurs. Das ist einer der Krankenpfleger, der uns gegeben wurde. Das ist der Sohn einer von unseren Pastoren. Nous avons la pharmacie. Wir haben hier die Apotheke. Et nous accueillons les gens, mais seulement pour la journée, pour l'instant, pour l'hôpital de jour. Und wir empfangen Leute nur, das ist ein Tagesspital, das heißt, wir empfangen sie nicht über Nacht. Momentan ist es noch nur für den Tag. Et nous avons le projet maintenant wir haben das Projekt im Plan, de faire grandir l'hôpital. Dass wir wirklich das Spital vergrößern. Pour qu'il y ait une maternité. Damit es dort dann auch eine Geburtsstation gibt. Dankeschön. Vous savez, beaucoup de femmes aujourd'hui encore dans les villages, lorsque le bébé arrive, il faut les transporter pendant des kilomètres en charrette. Über Kilometer so in einem Wagen, so einem alten Wagen müssen sie durch Dörfer gehen mit schrecklichen Schmerzen. Ça c'est très difficile. On voudrait que das ist sehr kompliziert und das ist nicht respektabel für eine Frau. On voudrait qu'il y ait des beaux bébés qui viennent au monde à Beersheba. Wir möchten, dass wunderbare Kinder auf die Welt kommen, auch in Beersheba, dass sie nicht so weit fahren müssen und dass Leute geschult werden. Et notre vision va même plus loin. Und unsere Vision geht sogar noch weiter. Nous voulons que Beersheba devienne un village chrétien. Wir möchten, dass Beersheba ein christliches Dorf wird. Nous voulons un village où une communauté de chrétiens habite et montre aux musulmans autour qu'est-ce que c'est qu'une communauté chrétienne. Ich möchte, dass dort wie ein Dorf herbeiwächst und wir zeigen können den Moslems und den Dörfern herum, was es heißt, ein christliches Dorf oder eine christliche Kommunität zu sein. Nous avons appelé cet endroit Beersheba. Wir haben diesen Ort Beersheba genannt. En souvenir de Abraham et de Isaac. Als Erinnerung von Abraham und Isaac. Ils habitaient là à Beersheba au milieu des Philistins. Sie haben dort in Beersheba gelebt, ringsherum waren die Philister. Et un jour le chef des Philistins, Abimelech, Abimelech, der Chef der Philister, ist gekommen. Il est venu voir Isaac. Da kam zu Isaac. Et Isaac lui a dit, qu'est-ce que tu viens faire ici? Und Isaac sagte, was machst du denn hier? Vous lisez ça dans Genèse 25 à 27. Ihr könnt das lesen in 1. Mose 27, 27. Et Abimelech a dit, je suis venu faire une alliance avec toi. Ich bin gekommen, mit dir einen Bund zu schließen. Et Isaac a dit, une alliance? Und Isaac sagt, was, ein Bund? Mais vous me détestez et vous avez essayé de me chasser du pays? Ihr hasst mich doch und ihr habt doch probiert, uns zu verbannen aus eurem Land. Et Abimelech a dit, und Abimelech hat gesagt, il dit non. Nein. Je vais faire une alliance avec toi. Ich schließe jetzt einen Bund mit dir. Parce que j'ai vu que Dieu est avec toi. Weil ich gesehen habe, dass Gott mit dir ist. Alléluia. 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 Nous voulons que les musulmans qui habitent autour de Beersheba, wir möchten, dass die Moslems, die Beersheba herum wohnen, ils voient la bénédiction qui est dans cette communauté. Den Segen sehen, die in diesem Dorf ils voient la lumière. Dass das Licht sehen. Ils voient cette lumière. Dass sie das Licht erblicken. Et qui veulent faire une alliance avec Jésus. Und dass sie schlussendlich einen Bund schließen möchten mit Jesus. Donc cet hôpital vraiment nous aide et on va avoir bientôt par la grâce de Dieu la maternité. Das heißt, dieses Spital hilft uns und durch Gottes Gnade werden wir eine Geburtsstation haben. Cet homme là avec des lunettes et son épouse. Dieser Mann mit den Brillen und seine Frau. Ils ont des amis en Suisse. Die haben Freunde in der Schweiz. Et il y a des personnes en Suisse. Je crois que c'est en Suisse romande. Ich glaube, das ist in Neuchâtel. C'est à Neuchâtel, n'est-ce pas? Des gens qui ont envie d'aider l'Afrique. Das sind Leute, die aufs Herz gekriegt haben, Afrika zu helfen. Et c'est eux qui ont payé tout cet hôpital. Und die haben das ganze Spital finanziert. Merci à la Suisse. Vielen Dank, Schweiz. Vielen Dank auf Un pays généreux. Also es ist ein Land, das sehr großzügig ist. Et un pays de refuge. Und ein Ort, der ein Zufluchtsort ist.
Nous avons, voilà, je parlais de la nourriture à Beersheba tout à l'heure. Gesprochen von der Nahrung oder von, dass wir Leute ernähren. On nourrit beaucoup de gens. Wir ernähren viele Leute. Chaque jour, on a des visiteurs. Viele Leute haben wir Leute, die uns besuchen. On a des gens qui travaillent. Wir haben Leute, die arbeiten. On a plus de 50 étudiants. Wir haben mehr als 50 Studenten vor Et Ort. on a les membres de l'équipe. Und wir haben natürlich dann auch die Mitarbeiter. Il y a du monde, il y a du monde, il y a du monde. Das sind viele Leute vor Ort. Les gens viennent. Die Leute kommen. Les gens, quand il y a des démoniaques, les gens viennent amener les démoniaques. Da gibt es Leute, die wissen, dass Personen besessen sind von Dämonen, die bringen sie zu uns. Il y a des gens qui étaient fous. Leute, die verrückt sind. Qui maintenant sont guéris et ils sont employés à Beersheba. Und jetzt geheilt wurden, die dort mit uns mitarbeiten, die uns helfen möchten. Il y a un jeune homme qui était fou, qui était possédé. Da gab es einen jungen Mann, der war bekannt, dass er verrückt ist. Der war wie gefangen, der war besessen. Et aujourd'hui, il prêche l'évangile et c'est lui qui libère. Und heute predigt er das Evangelium und Leute werden geheilt und befreit von uns. Nous produisons à manger. Das heißt, wir produzieren viel Nahrung. Et ça nous permet aussi, nous voudrions que Beersheba soit un endroit qui soit assez indépendant financièrement. Und wir möchten, dass Beersheba ein Ort ist, der unabhängig ist. Je ne veux pas être complètement indépendant, parce qu'avec le Seigneur, on n'est pas complètement indépendant. Ich möchte nicht ganz unabhängig sein, weil mit dem Herrn ist man nie ganz unabhängig. Je veux être dépendant du Seigneur. Ich möchte immer und immer vom Herrn abhängig bleiben. Mais nous voudrions pouvoir avoir des revenus pour bénir aussi les autres. Aber wir möchten jetzt auch, dass wir dort mit unserer Arbeit Dinge verdienen können, um dann Leute zu segnen und selbstständig zu werden. Wir haben dort eine Serge et Fabienne, ils seront là demain soir. Sie werden morgen Abend da sein. Ils nous ont aidés à avoir un atelier de production de viande. Regardez comme il est beau. Sie haben uns geholfen, da eine Metzgerei aufzubauen. Et regardez ce que nous faisons, les bons produits. Und schaut die Produkte, die wir dort erstellen. Und das mitten in der Wüste. On fait du jambon sans nitrate. Wir machen Schinken ohne Nitrat. Nous faisons que de la viande bio. Wir machen nur Biofleisch. Et nous vendons toute la viande que nous produisons, nous la vendons. Und all das Fleisch, das wir produzieren, verkaufen wir. Vraiment, le Seigneur nous aide beaucoup. Der Herr hilft uns wirklich mit Leuten. Nous avons aussi des très bons produits comme le moringa. Wir haben auch gute Produkte wie Moringa. La poudre de moringa. Das ist Pulver. Je vois Rebecca derrière, elle est ja, sie kennt sich aus. Moringa, ja, das ist sehr, sehr gut. Moi-même, Ishouk me fait prendre du moringa depuis 4 ans maintenant. Merci, ma chérie. Und seit 4 Jahren schaut seine Frau, dass er jeden Tag Moringa zu sich nimmt. Das ist ein sehr, sehr fruchtbares Produkt. Ein sehr ça me fait un bien énorme à ma santé. Und ich merke, wie das meiner Gesundheit gut tut, dieses Moringa. J'ai décidé il y a quelques temps, moi je me rase tous les jours. Ich rasiere, also er rasiert sich jeden Tag. J'ai décidé de dire au revoir aux mousses à raser. Und ich habe jetzt aufgegeben, das Rasierschaum zu nehmen. Et je me rase uniquement avec quelques gouttes d'huile de moringa. Und ich rasiere mich nur mit einigen Tropfen vom Öl Moringa. Les produits de Dieu, c'est des cadeaux de Dieu. Die Produkte Gottes sind Geschenke Gottes. Nous sommes seulement en train de découvrir à quel point Dieu veut nous bénir par la nature. Und wir entdecken von Tag zu Tag mehr, wie sehr der Herr uns gesegnet hat mit dieser Natur. Et nous sommes au début seulement de découvrir ça. Und wir sind nur am Anfang in dieser Entdeckungsreise, was Gott alles für uns hinterlassen hat. Je dis souvent, und ich sage oft, que quand le Seigneur fait un cadeau au monde, wenn der Herr ein Geschenk macht der Welt, c'est bien que ça soit son Église qui ouvre le papier cadeau. Dann ist es wichtig, dass die Kirche das Geschenkpapier und das Geschenk aufmacht. Es ist an der Kirche, das Geschenk Gottes zu öffnen. C'est nous, c'est notre rôle. Es ist unsere Verantwortung. Papa fait des cadeaux, c'est nous qui ouvrons le cadeau et qui donnons au monde. Wenn Papa für uns Geschenke macht, dann machen wir es auf und geben es der Welt weiter. Et c'est ça qu'on fait avec le moringa. Und das machen wir mit Moringa. Je crois même, Guido, on peut trouver le moringa de Beersheba en Suisse, n'est-ce pas? Kann man Moringa von Beersheba in der Schweiz finden? Je crois à Soyer. Dans le Jura, in Soyer, in Jura. Ceux qui préfèrent monter en Allemagne, vous pouvez aller à Breisach. Für die, die eher lieber in Deutschland das finden, in Breisach verkaufen wir auch dieses Moringa. Ihr findet da die Produkte von Beersheba, von Senegal, die dort verkauft werden. Vous connaissez Théo là et Marie-Ève. Théo und Marie-Ève. Et là, c'est notre équipe qui produit le moringa. Und das ist unser Team, das Moringa stellt. Matar, Louise, Taba. C'est notre super équipe de moringa. Das ist unser Dream Team, von Moringa Dream Team. Les 3, ils sont musulmans. Alle sind Moslems, die 3. Mais toute la journée, ils écoutent de la louange. Aber jeden Tag hören sie Lobpreis, oder ja, hören sie Lobpreis. Das ist unglaublich. Et je pense 2020, tous les 3, ils vont devenir des chrétiens. Ich bin überzeugt, 2020 ist das Jahr, wo alle Christen werden. Amen.
Alléluia. Ah oui, c'est Genau, la die société. Ölmühle Breisach. Für die Leute, die Produkte kaufen möchten von Beersheba, das ist die Ölmühle in Breisach. Könnt ihr und in Swire in der Schweiz. Könnt ihr über Internet, über Google, solltet ihr sicher finden. C'est vrai, si vous achetez des produits de Beersheba, d'abord c'est bon pour vous et ensuite c'est bon aussi pour Beersheba. Und ich sage, wenn ihr Produkte kauft von Beersheba, dann ist es gut für eure Gesundheit, aber ihr tut auch uns Gutes, weil ihr dann unser Projekt unterstützt. Von dem her doppelter Segen. Nous avons le bateau Merci Ships. Und wir haben hier dieses Boot Mercy Ships. Je crois que, est-ce que vous connaissez ce Gibt es ministère? Leute, die diesen Dienst kennen, Mercy Vous connaissez Ships? Ja, Mercy es gibt Ships? einige, die diesen Dienst kennen, ja. Moi, ma maman, chaque année, elle donne quelque chose à Merci Ships. Meine Mutter seit Jahren spendet sie für das Mercy Ships. C'est un super ministère. Das ist ein wunderbarer Dienst. Je crois qu'au début, c'était Jeunesse en mission à Lausanne qui a commencé ça. Am Anfang hat, glaube ich, Jugend in Mission angefangen in Lausanne. Das waren die ersten, die das gestartet haben. Avec Issouk, Mit Issouk. on a été visiter le président du conseil d'administration Da von haben Starnes wir de Merci Ships. den Administrationspräsidenten besucht, getroffen. Roland de Corvée, c'est l'ancien directeur de Nestlé Chine. Roland de Corvée, das war der Nestlé-Chef von China damals. C'est un Suisse. Das ist ein Schweizer auch. Et la Suisse soutient beaucoup ce programme de Merci Ships. Ils font des opérations chirurgicales sur les gens, ils ne payent rien. Und die Schweiz unterstützt dieses Werk auf eine unglaubliche Art und Weise. Und da operieren sie Leute auf diesem Schiff. Leute werden operiert und zahlen gar nichts dafür. Et l'évangile est annoncé. Und gleichzeitig verkünden sie das Evangelium. Et le Sénégal ne voulait pas accueillir le bateau. Und Senegal wollte dieses Boot nicht annehmen, aufnehmen. Mais, parce que pour des raisons, ils disent non, ça c'est des chrétiens, nous on est des musulmans, on ne veut pas accueillir ce bateau. Da haben sie gesagt, nein, nein, dieses Schiff wird nicht angenommen in Senegal, wir sind Moslems, das sind Christen, das können wir nicht akzeptieren. Mais le Seigneur a fait une grâce au travers de Beersheba. Aber der Herr hat uns Gnade geschenkt durch Beersheba. C'est que le maire de la ville qui est à côté de Beersheba, Das heißt, der Gemeindeverantwortliche, der auch Beersheba kennt, c'est un musulman, il s'appelle Serigne Diop. Moslem, der heißt Serigne Diop. Il est ministre dans le gouvernement. Das ist ein Minister in der Regierung, im Parlament. Et cet homme nous aime. Und dieser Mann liebt uns. Et il nous aime. Und er liebt uns wirklich, was wir auch tun Et dort. un jour, il m'a parlé du bateau. Und eines Tages hat er mir gesprochen von diesem Schiff. Il dit qu'est-ce que tu penses du bateau? Er hat gesagt, Erik, was denkst du über dieses Schiff? Et moi, je crois que c'est un très bon bateau. Und ich habe gesagt, ich glaube wirklich, das ist ein Je wunderbares crois que tu devrais ouvrir la porte du Sénégal à ce bateau. Ich glaube, du sollst den Hafen oder die Tür Senegals öffnen, diesem Schiff gegenüber. Et je l'ai mis en contact avec Roland de Nestlé. Ich habe ihn dann in Kontakt gebracht mit Roland von Nestlé. Et Serigne Diop, il a été le directeur de Nestlé Afrique. Hat dann dem Serigne Diop geschrieben, also verantwortlich von Afrika. Et il a ouvert la porte du Sénégal au bateau. Und er hat die Tür geöffnet. Et le bateau est venu. Und das große Schiff, dieser Dienst, ist gekommen nach Senegal. C'est une bénédiction pour le pays. Ein unglaubliches Segen für unser Land. Et chaque fois qu'ils sont dans un pays, ils font aussi une formation à l'agriculture, Und jedes Mal, wenn sie auch in ein Land kommen, machen sie auch eine Schulung für die Agrikultur, so à Seminare, la nutrition. auch die Ernährungsschulungen. Le programme s'appelle Food for Life. Das Programm heißt Food for Life, das heißt Essen fürs Leben. Et c'est lui, Eliphaz, le responsable. Eliphaz, das ist der Verantwortliche. Lui, c'est un pasteur, c'est un homme de Dieu. Das ist ein Pastor, ein Mann Gottes. C'est un gars formidable. Das ist ein wunderbarer Mann. Lui, j'ai appris quelque chose avec hat lui. etwas Wunderbares über ihn gelernt. Lui, il n'a peur de rien. Hat von nichts Angst. Il a 50 musulmans devant Da lui. haben 50 Moslems sich herum. Il commence à dire, allez, levez-vous, on va tous chanter. Il les fait chanter pour Jésus. Und sagt ihnen, kommt, steht auf, fangt an zu singen und alle Ça, singen j'ai appris avec lui. Moslems. Das habe ich Il dit, nicht allez, venez, gelernt. on va chanter. T'as Komm, vu? wir singen, steht auf, die Leute stehen auf. Il arrive à faire chanter, à danser les musulmans. Und da gibt es sogar Moslems, die singen und tanzen im Namen Jesus. Dans la louange. Im Lobpreis, das ist C'est lui, unglaublich. c'est Eliphaz. Das ist Eliphaz. C'est un Ja. homme extraordinaire. Das ist ein wirklich wunderbarer Mann. Et il est venu nous trouver. Und der kam auf uns zu, hat uns Il a gefunden. dit, Eric, Er hat gesagt, j'ai Erik, entendu parler de Beersheba. ich habe von Beersheba gehört. J'aimerais faire la formation chez toi. Ich möchte die Schulung bei euch machen. Ah, dis moi aussi, j'aimerais bien que tu viennes. Dann habe ich gesagt, ja, das ist eine super Idee, ich möchte auch, dass du kommst. Est-ce que tu peux accueillir 40 étudiants? Kannst du 40 Studenten aufnehmen bei euch? Et j'ai dit non. Ich habe gesagt, nein, ich kann nicht 40 Pas de place. Studenten aufnehmen, ich habe keinen Mais il m'a Platz dit, mehr. mais je pourrais t'aider à construire un dortoir. Er hat gesagt, ich könnte dir helfen, um da so eine Schlafstätte zu erstellen. Moi, je paye 2/3
tiers et toi tu payes 1/3. Und der Deal war folgendermaßen, er sagt, wir zahlen 2/3 und du zahlst 1/3 von dieser Schlafstelle. J'avais pas un sou. Und ich hatte aber kein Geld. Ich habe keinen Rappen. Il y avait besoin de, je crois, 50 000 $. Und wir brauchen da $50.000. J'ai dit oui. Dann habe ich gesagt, ja, machen wir. Mais il m'a dit, mais il y a un problème. Dann hat er mir gesagt, es gibt ein Problem. Il faut que le dortoir soit fini le 6 novembre. Diese Schlafstätte muss spätestens am 6. November fertig sein. On était le 16 septembre. Und wir waren an diesem Tag am 16. September. C'était la saison des pluies. Das war die Regenszeit. Aucun camion ne pouvait arriver à In der Beersheba. Regenzeit, da kam kein Lastwagen zu Beersheba fahren mit Material. Et j'ai été voir mon équipe à Beersheba. Da bin ich zu meiner Mannschaft gegangen in Beersheba. J'ai dit, est-ce qu'on lui dit oui? Da habe ich sie gefragt, sollen wir diesem Mann ja sagen? Et ils ont dit non, on lui dit non. Gesagt, nein, wir sagen nein. Il dit, Eric, toi tu ne connais rien à la construction. Ich gesagt, Erik, du kennst dich nicht aus, wenn es ums Bauen geht. Tu ne sais pas ce que tu demandes là, c'est impossible. Das, was du von uns verlangst, hier ist unmöglich. On ne peut pas construire un dortoir Wir können nicht eine en Schlafstätte si peu de jours. in so einer solch kurzen Zeit. Alors je me dis, bon d'accord, j'ai accepté. Und dann habe ich gesagt, okay, ich habe akzeptiert. Et la nuit, Dieu me donne un rêve. Und in der gleichen Nacht hat Gott mir einen Traum geschenkt. Je vois des jeunes rentrer tristes dans un bâtiment. Jugendliche, wie sie traurig in ein Gebäude hineinlaufen. Et je les vois sortir en dansant, en chantant. Sehe ich dann ein bisschen später, wie sie herausgehen, voller Freude, wie sie singen und tanzen. Je reviens voir l'équipe. Und dann gehe ich zurück zu meinem Team in Beersheba. Dieu m'a parlé. Ich sage, Gott hat zu mir gesprochen. J'ai fait un rêve. Ich habe einen Traum gemacht. Ce dortoir, il faut qu'on le fasse. Diese Schlafstätte müssen wir erstellen. Et mon équipe a dit quelque chose. Und mein Team hat das gesagt. Ils nous ont dit, mais Eric, on ne croit pas. Sie haben gesagt, Erik, wir glauben zwar nicht, mais à partir d'aujourd'hui, aber ab heute nous allons faire comme si nous croyions. Werden wir uns so verhalten, als würden wir glauben. Amen. À partir de ce jour-là, ab diesem Tag, je n'ai pas entendu un seul mot négatif de mon équipe. Habe ich nicht ein negatives Wort von meiner Mannschaft gehört. Tout le monde s'est mis au travail. Alle haben sich an die Arbeit gemacht. Tout le monde a prié. Alle haben gebetet. On a calculé, il fallait que le dortoir soit construit en 52 jours. Und wir haben da gezählt und gerechnet und haben festgestellt, innerhalb von 52 Tagen müssen wir diese Schlafstätte erstellen. 52 Tagen, erinnert euch das an etwas? 52 Tage? Néhémie, la muraille de Jérusalem, 52 jours. 52 Tage, die Mauer von Jerusalem. Alors on a construit, on a fabriqué 9000 briques en terre. Das heißt, haben wir 9000 Ziegel, haben wir Erdziegel erstellt mit dieser Maschine. On a battu le record, on a fait plus de 1000 briques par jour. Wir haben mehr als 1000 Ziegel erstellt pro Tag, ist der Et Rekord. le 6 novembre au soir, und am 6. November am Abend war diese Schlafstätte erstellt. Tout le monde l'appelle le dortoir Néhémie. Und alle nennen jetzt die Schlafstätte von Nehemia, weil sie auch 52 Tage gebraucht haben. Notre Dieu est un Dieu de miracles. Ist ein Gott des Wunders. Et parfois, und manchmal, il utilise les nuls. Braucht er Leute, die zu nichts fähig sind. Dieu aime utiliser les nuls. Gott liebt es, Leute zu wählen, die nicht zu viel fähig sind. Parce que moi, je ne savais pas que c'était impossible. Eux, ils savaient que c'était impossible. Moi, je ne savais pas. Ich wusste nicht, dass es unmöglich ist. Sie wussten es, dass es unmöglich ist. Et Dieu l'a fait. Aber Gott hat es getan. Et je crois que Dieu a des grands plans. Regardez, ça c'est les étudiants. Hier, das sind die Studenten. Ça c'est les étudiants, donc c'est une grande bénédiction. Das ist ein großer Segen. Macht weiter. Voilà, ils font l'agriculture comme nous, l'agriculture de permaculture. Sie machen die gleiche Landwirtschaft wie wir, das heißt die Permakultur. Aussi, j'ai appris, ils nous aident, ils vont nous apporter encore des panneaux solaires, des batteries solaires pour l'énergie. Und sie werden uns auch noch Solarenergien und Batterien für die Solarenergie vorbeibringen. Le projet Beersheba est indépendant en eau. Das Projekt Beersheba ist unabhängig in Sachen Wasser. Le projet Beersheba est indépendant en électricité. Das Projekt Beersheba ist unabhängig, wenn es um die Elektrizität geht. Le projet Beersheba est indépendant en nourriture. Es ist unabhängig, wenn es um die Nahrung geht. Donc quand les choses vont commencer à devenir difficiles chez vous, vous pouvez venir vous réfugier chez nous. Das heißt, wenn ihr eines Tages Not habt, dann könnt ihr nach Beersheba kommen. Wir haben genug. Je parle sérieusement. Ich rede ganz seriös. Je pense que Beersheba fait partie des lieux de refuge que le Seigneur va placer sur terre pour son Église. Alléluia. Ich glaube, dass in der Zukunft Beersheba noch ein Zufluchtsort sein wird für die Welt, wo Leute dorthin kommen, um Zuflucht zu finden. Je vous remercie beaucoup pour votre attention. Ich danke euch ganz herzlich für eure Aufmerksamkeit.
Combien j'ai encore 5 minutes? Habe ich noch 5 Minuten? J'ai encore. Hast du noch 5? J'ai encore. Je vais vous montrer. Ça c'est notre famille. Das ist unsere Familie. Tout à l'heure, j'ai reçu un WhatsApp de ma fille Chloé. Vorher habe ich ein WhatsApp gekriegt von meiner Tochter Elle dit, Chloé. Papa, comment tu as osé montrer cette photo de moi? Als gesagt, Papa, warum hast du heute Morgen im Gottesdienst dieses Foto der ganzen Kirche gezeigt? Sie wollte das nicht, dass ich ein Foto von ihr zeige. Mais c'est notre Chloé. Das ist unsere Chloé. Lorsque nous sommes arrivés au Sénégal avec Issouk, Als wir nach Senegal gekommen sind mit Issouk damals, nous avions un bébé avec nous. hatten wir ein Baby mit uns. Johanna avait 6 mois. Johanna, die war 6 Monate alt. Et les gens, même dans notre famille, n'étaient pas contents que nous partions. Die Leute auch von unserer Familie, die waren nicht glücklich, dass wir da nach Senegal gehen. J'ai un ami qui m'a même dit, mais toi, tu n'aimes pas ton enfant? Und da kam ein Freund zu mir, der hat mir sogar gesagt, Erik, du hast dein Kind nicht wirklich gern. Tu l'amènes en Afrique, il n'aura pas de futur. Du bringst dein Kind nach Afrika und Afrika hat es nicht mal in Zukunft. Il va tomber malade. Was ist, wenn dein Kind krank wird? Il n'aura pas d'éducation. Da ist ja nicht mal richtige Ausbildung, das kriegen wird, wo ihr hingeht. Je crois que ses enfants sont tombés plus malades que nos enfants. Ich glaube jetzt nach all diesen Jahren, seine Kinder sind heute viel mehr oder viel kränker als unsere Kinder. Et notre bébé Johanna, Unser Baby Johanna damals, elle étudie l'architecture à Paris. sie studiert Architektur in Paris. Et notre deuxième bébé Loïs, Unser zweites Baby Lois, elle étudie le développement international Entwicklung in England. in London. Voilà, et notre troisième bébé, elle est Und das là. dritte Baby seht ihr hier. Et elle va passer son bac cette année. Und sie wird dieses Jahr den BAC oder einen Abschluss haben, Son Bachelor rêve, c'est d'étudier la médecine. Und ihr Traum ist, Medizin zu studieren. Et quelque chose en tant que parent et en tant que missionnaire. Und als Vater, als Eltern, als Missionare, nos 3 enfants nous ont dit, nous voulons revenir en Afrique pour servir le Seigneur avec nos compétences. und sie haben gesagt, eines Tages, Papa, Mama, möchten wir zurück nach Afrika kommen, um mit unseren Kompetenzen diesem Land, diesem Kontinent zu dienen. Was kann man da noch mehr sagen? C'est, je crois, dans la première lettre de Jean, Ernst Johannes, je crois. Ich glaube, im 1. Johannes sehen wir, Il dit, je n'ai pas de plus grande joie ich habe keine größere Freude, que steht de dort, savoir que mes enfants marchent dans la vérité. als zu sehen, wie meine Kinder der Wahrheit wandeln. Nous avons servi le Seigneur parmi les nations. Wir haben den Herrn gedient in den Nationen. Et le Seigneur a béni notre famille. Der Herr hat sich um unsere Familie gekümmert und hat unsere Familie Merci gesegnet. de prier pour nous. Betet für uns. Et la dernière, j'ai gardé le meilleur pour la fin. Und das letzte Foto und das letzte Bild, das Beste für den Schluss. Jokel, komm nach vorne. Viens terminer avec la prière et viens parler de ta famille. Komm und rede ein bisschen über deine Viens Familie nous amener dans la prière aussi pour ton und fils. dann führ uns auch oder erzähl uns Parle-nous un ein peu de bisschen Louise. von Luis, von deiner Familie. Vous voyez cette belle femme? Seht ihr diese schöne Frau? C'est ma femme. Das ist seine Frau. Effectivement, nous avons 4 enfants. Wir haben 4 Kinder. Un enfant qu'on a adopté. Ein Kind, das wir adoptiert haben. Et les 3 autres Und die anderen 3 Kinder, qu'on a suivis. wo wir viel geschwitzt haben mit diesen 3 Kindern. Donc, le premier enfant Das erste Kind s'appelle Deborah. Sie heißt Deborah. Elle a 17 ans maintenant. Sie ist 17 Jahre alt heute. Elle a un peu de retard. Sie hat wie eine Verspätung, hat Mais par la grâce de Dieu, ein Handicap, aber durch Gottes Gnade, aujourd'hui, heute kann ich sagen, elle arrive à lire, kann sie à lesen, écrire, sie kann schreiben et elle s'est lancée maintenant pour la pâtisserie. und sie hat sich jetzt lanciert, um in der Et elle Patisserie, in aime beaucoup cela der maintenant. Konditorei zu arbeiten. Et notre deuxième enfant Und unser zweites Kind, a 13 ans. es ist jetzt 13 Il est rentré maintenant dans la 14e année. und wird jetzt 14, bald 14. Lorsqu'il était bébé, Und als er ein Baby war, on l'a montré tout à l'heure. Hein. wir haben Lorsqu'il das était Foto bébé, gesehen von diesem il Jungen était, vorher. il était né aveugle. Er ist als blind Il geboren, hat die avait Welt prié, bekommen. il avait le glaucome congénital. Und er hatte eine spezielle Augenkrankheit. Et puis après, l'église a prié, Die on a Gemeinde hat pleuré devant gebaut, Dieu. wir haben geweint Dieu a von fait er un war als Kind miracle. auf die Welt gekommen und Gott hat Il a ein Wunder ouvert getan. ses yeux. Er hat seine Augen geöffnet. Et puis maintenant, 14 ans,
Und er hat jetzt 14 Jahre alt, er ist jetzt 14 Jahre alt. On avait remarqué que le glaucome commençait à revenir. Und diese Augenkrankheit ist wieder zurückgekommen. Et puis on est allé voir un ophtalmo. Und dann sind wir zu einem Augenarzt gegangen. Bon, en allant, il voyait, il n'y avait pas de problème de vue en ce moment-là. Und da hat er Il y avait seulement la tension. der hat gesehen, er ist ein Alors Problem, aber einfach mit dem l'ophtalmo africain nous a dit il faut carrément maintenant l'opérer. Und dann hat er aber festgestellt, dass das stimmt. Pour faire descendre le glaucome. Wir müssen jetzt unbedingt operieren, damit man das Glaukom herunterkriegt. Die Augenspannung, der Druck niederkriegt, der Augendruck wieder dämpfen kann, herunterkriegt. Alors à ce moment, mon enfant, bon, il était 4e de sa classe, parce qu'il avait, je l'avais touché, il a commencé maintenant à... Gott hat ihn berührt, er war der 4. in der Klasse, er war wirklich ein super Schüler. On avait une espérance extraordinaire. Und wir hatten wirklich viel Hoffnung in diesen jungen Mann. Mais lorsqu'on l'a amené maintenant à l'hôpital, und sie haben gesagt, wir müssen jetzt Notfall operieren. Mit seinem Problem hat ihn dann operiert. Ça a mal passé. Und die Operation ist schlecht verlaufen. Et jusqu'à ce que je vous parle là, à l'heure où je vous parle, und bis zum heutigen Tag, wo ich jetzt mit euch spreche, ist er jetzt blind und er sieht nicht mehr. Hat kein Augenlicht mehr. C'était un choc pour nous. Das war für uns ein Riesenschock. Mais Dieu est souverain. Aber Gott ist souverän. D'un côté, nous voyons le réveil. Auf einer Seite sehen wir eine Erweckung. De l'autre côté, nous voyons vraiment Satan essayer le combat. Wir sehen Wunderzeichen, aber auf der anderen Seite sehen wir auch, wie Satan uns angreift. C'est difficile. Es ist schwierig manchmal. Mais ce qu'on veut pas, aber was wir nicht möchten, que ce qui se passe, ist das, was passiert, fait par le diable, les épreuves là, sei es die Prüfung, diese Versuchung vom Teufel, wo essaie de refuser que ça touche notre âme. Und wir lassen nicht zu, dass diese Versuchungen unsere Seelen angreifen. Wir sehen diese Angriffe, on prie, wir beten. On ne veut pas que ça touche notre âme. Aber wir möchten, dass unsere Seele beschützt ist von diesen Angriffen. Et jusque-là, Dieu est en train de nous aider. Und bis zum heutigen Tag hat Gott uns geholfen. On a l'espérance. Und wir haben diese Hoffnung, parce qu'il est vivant. Weil er lebendig ist. Personnellement, ganz persönlich, j'ai vu 3 résurrections dans mon ministère. Ich habe in meinem Dienst 3 Todeserweckungen erlebt. J'ai vu des aveugles voir. Ich habe gesehen, wie Blinde wieder schauen. Pourquoi pas mon fils? Warum soll das mein Sohn nicht auch erleben können? Et moi, je suis sûr et certain. Und ich bin überzeugt. Même s'il laissait mon fils continuer à être aveugle, auch wenn mein Sohn noch blind bleiben sollte, ça sera pour sa gloire. Dann wird es für die Herrlichkeit Gottes passieren. Dieu a toujours le meilleur pour nous. Gott hat immer das Beste für uns. Parce qu'il a toutes les données. Weil er alles in seiner Hand hat. Nous, on ne connaît pas. Wir kennen die Zukunft il a laissé nicht. Lazare mourir. Und er ließ auch Lazarus sterben, um den Namen Gottes zu verherrlichen. Moi, j'ai tort. Dieu a raison. Ich bin falsch, aber er liegt richtig. Et cette situation und diese Situation nous a rapprochés de Dieu. Hat uns wirklich Gott ganz neu näher gebracht. Je priais beaucoup. Ich habe viel gebetet. Je connaissais la prière du matin. Und ich kannte das Gebet morgens. Je connaissais ça. Ich kannte das. Mais lorsque mon fils aber als mein Sohn a été touché, berührt wurde, c'est là que j'ai connu toute la nuit à prier. Da habe ich gelernt, was es heißt, ganze Nacht zu beten. Ça fait plus de 10 jours successifs. Seit 10 Tagen. Toutes les nuits on prie. Was jede Nacht on ressent même pas une fatigue. Und wir spüren nicht mal die Müdigkeit. Ça c'est Dieu. Das ist Gott. C'est une autre dimension qu'il veut nous faire. Das ist eine andere Dimension, die er uns dabei bringt, die wir nicht Au début avec ma femme. Am Anfang mit meiner Frau. Très très dur. Es war sehr sehr schwierig. Mais là, aber jetzt on a cette espérance qui est là. Haben wir diese lebendige Hoffnung, die da ist. Et lui-même, il a vraiment le moral. Und er hat trotzdem ist so gut. Er ist jetzt nicht mega niedergeschlagen, er bleibt trotzdem positiv. Er singt und lobt auch weiter den Herrn. Gott hat zugelassen. Und ich bete, dass er zugelassen, dass er hier in Frankreich von einem Spezialisten angeschaut wird. Und wir beten, dass Gott wirklich seine optischen Nerven wie berührt. Und dass die Ophthalmologen auch das Problem sehen. Und dass sie sehen, dass dieser Nerv noch da ist. Und dass diese Krankheit weiter muss und dass er geheilt wird im Namen Jesu. Und wir brauchen eure Unterstützung im Gebet. Wir glauben es. Weil er sich nicht verändert hat. Er hat uns noch nie enttäuscht. Er ist der richtig liegt. Il va se glorifier. Und er wird sich verherrlichen. Le meilleur n'est pas ici.
Das Beste ist noch nicht hinter uns. Das Beste kommt noch. Et rien ne va nous séparer de l'amour de Dieu. Und nichts wird uns trennen von der Liebe Gottes. Dieu et il est Dieu. Er ist und bleibt Gott. Er ist voll Liebe. Et nous allons prier dans ce sens. Und wir können in diese Richtung beten. Et on va prier dans ce sens. Und wir werden auch in diese Richtung beten. Alors, on va prier pour Eliezer, s'il vous plaît. Und wir werden jetzt für Eliezer und seinen Sohn beten. Eliezer Emmanuel. Er heißt Eliezer Emmanuel. Père éternel, tu es fidèle. Wunderbarer Vater im Himmel, du bist treu. Je sais que tu n'as pas changé. Ich weiß, du hast dich nicht verändert. Tu nous as toujours exaucé. Du hast uns immer erhört. Tu as libéré, Seigneur Jésus-Christ, de la folie des personnes dans notre ministère. Menschen befreit in unserem Dienst. Tu as ressuscité Madame. Du hast eine Person auferstanden aus dem Tod. Du hast Susan vom Tod auferstanden lassen. Tu as ressuscité vraiment, Seigneur, beaucoup de personnes dans le ministère. Und du hast auch andere Personen aus dem Tod wie auferstehen lassen. Seigneur. Und wir möchten jetzt te dire, sagen, glorifie-toi encore. Verherrliche dich dans la noch situation de Eliezer. In der Situation von Eliezer, seinem Tu as vaincu la mort. Du hast den Tod tu as vaincu le péché. Du hast die Sünde besiegt. Tu as vaincu le diable. Du hast den Tod, den Teufel besiegt. Seigneur, Herr, il est écrit dans ta parole. Es steht geschrieben in deinem Wort, grâce, dass wir dir Ehre geben sollen, danken sagen sollen. Denn du, Herr, nous as fait grâce. Hast uns deine Gnade geschenkt. Nous sommes des héritiers de Corinthiens. Wir sind wirklich Erben und Miterben. Du hast uns befreit les captifs, von unserer Gefangenschaft. Du hast uns losgelöst von der Kraft Satans. Und du hast uns transportiert oui, Seigneur, dans le royaume de ton Fils. In das Reich deines geliebten Sohnes. Et nous le recevons. Und wir empfangen ihn. Nous proclamons wir proklamieren la guérison divine. Die himmlische Heilung. Die übernatürliche Heilung. Dans la vie de Emmanuel. Im Leben von Emmanuel. Mögen jetzt wirklich seine Augen berührt werden. Dass es eine übernatürliche Berührung gibt in mächtigen Namen Jesu. Dass auch die Personen, die da sind, die krank sind, die jetzt Schmerzen haben in der Knie, dass sie vollkommen geheilt sind. Für die, die Herzprobleme haben. Dass der Heilige Geist ist jetzt befreit in diesem Moment. Möge das Leben Gottes jetzt besuchen und sich offenbaren in diesem Ort. Im Namen Jesu. Danke, Heiliger Geist. Tu es vivant, Seigneur. Libère encore. Befreie. Guéris tout simplement. Heile ganz einfach. Visite maintenant. Besuche jetzt, geh durch die Ecke. Oh, Jésus est là. Wo Jesus ist da. Jésus passe. Jesus geht vorbei. Libérer. Zu befreien. Guérir. Zu heilen. Maintenant. In diesem Moment. Reçois ta guérison. Empfange deine Heilung. Empfange diese übernatürliche Heilung im Namen Jesu Christi. Une personne qui est là. C'est une personne qui ist. Il y avait le problème de genoux. Du hast Knieprobleme. Tu pouvais pas vraiment, tu peux pas te plier. Du kannst nicht wirklich in die Knie gehen. Et dans la semaine. Aber in der Woche, die kommen wird, cela partir au nom de Jésus. Du sehen und erleben, wie das reviendra ici. Die Schmerzen dich verlassen werden und du wirst zurückkommen. Und du wirst hergekommen und verherrlichen und erzählen, was Gott getan hat. Und du wirst den Namen Gottes verherrlichen. Seine Frau. Der Herr befreit dich jetzt. Merci, Seigneur. Danke, Jesus. Danke, Herr. Jesus, wir danken dir für diesen wunderbaren Abend in deiner Gegenwart. Wir danken dir für den Dienst, für die Treue auch von Isu, von Jokel, aber auch von Erik und all ihren Mitarbeitern. Herr, wir sind alles Nullen. Und du arbeitest gerne mit Leuten, die das erkennen. Weil du hast gesagt, wenn du dich erniedrigst, dann werde ich dich erhöhen. Herr, vergib uns, wenn wir viele Sachen einfach delegiert haben oder dem Zweifel mehr Rang gegeben haben als unserem Glauben. Aber ab heute habe auch ich mich wieder neu entschieden und ich bete es für die ganze Gemeinde. Wenn wir es nicht glauben können, was wir lesen in deinem Wort, wenn wir es nicht für reell anschauen, dass ein Blinder geheilt werden kann, dann wollen wir es glauben oder so tun, als ob wir es glauben würden. Und Herr, wir loben deinen Namen, wir preisen deinen Namen für all die Kranken hier in Basel. Wir haben das beste Kinderspital
europaweit. Wir haben eines der besten Augenspitäler, nicht mal ganz 300 Meter weiter hinten die Straße. Herr, wir danken dir für den Segen auch auf der chemischen Industrie und überall. Herr, danke, dass das, was hier angefangen hat, hier im Adulam vor 100 Jahren, dass das Konsequenzen hat, auch in diesem Ort. Herr, wir danken dir, wir glauben dir, dass du heute Abend hier bist und dass du deine Liebe, deine Größe, deine Güte, deine Allmacht manifestieren wirst. So wie du Prediger, Pastoren, Pater und Missionare von Basel, von Birsfelden, von Kleinhüningen, aber auch von Büren nach Kamerun und überall hin entsendet hast, Herr, so wollen auch wir dir dienen. Herr, danke, dass du unser Vorbild bist in der Mission. Du hast den Himmel verlassen. Es gab keine Sünde, es gab keine Lügen, es gab keine Krankheit im Himmel und du hast dich entschieden, für uns den Himmel zu verlassen, auf diese Erde zu kommen, damit wir geheilt werden können. Herr, danke für alles, was heute Abend an diesem Ort passiert ist. Und ich danke dir für deinen Segen. Und ich spreche diesen Segen aus über Jokel, über Luisa, seine Frau, über seine 4 Kinder, zusammen mit Sami, mit der ganzen Gemeinde aus Basel. Herr, segnen wir euch und ich bitte euch vielleicht aufzustehen und einfach für diese Equipe in Senegal zu beten. Ihr könnt euch umwenden und wir wollen für euch beten, Herr. Wir wissen, weil der Segen ist größer als der Fluch. Der Segen ist stärker, das Licht ist stärker als alle Finsternis. Und wir danken dir für diese wunderbaren Menschen, Herr, die alles gelassen haben. Wie wir gehört haben, er hat in Allschwil gewohnt. Er hat fast das Schweizer Bürgerrecht bekommen, aber er hat dir gehorcht, Herr. Und ich danke dir für Eri, ich danke dir für Esuk und für die 3 wunderbaren Mädchen, Herr. Und dass du deine bewahrende, schützende Hand über ihnen hältst. Dass Unglück und Schmerz von ihnen verbleiben, Herr. Dass du sie bewahrst, Herr. Und du hast alles gesehen, was sie an Zeit, Geld und Liebe investiert haben in dieses Land, in dieses Ministerium. 20 Jahre lang, Herr. Und Herr, gib ihnen Kraft, morgen Abend bei 5 Schilling, übermorgen in der Gemeinde, Herr, überall wo sie sind, Herr, dass diese Power der Liebe die Leute wirklich verändert. Herr, uns hast du verändert durch diesen Abend. Herr, verändere weitere Menschen, Herr. Und danke für Eliseba, danke für Rebecca, danke für das Ministerium der Kinder, Herr, das über Jahre auch von Eri, von Karin und von Christian gemanagt wurde. Herr, wir wollen für Papa Jean beten, wir wollen für die Portugal beten, Herr, und dass noch viele Ports aufgehen, Herr. Herr, wir wollen dir danken, wir wollen dich loben und wir danken dir, dass du uns führst und leitest in Einheit, in Einigkeit und Frieden. Und so beten wir auch für das Opfer heute Abend. Herr, du siehst, was wir alles brauchen, Herr. Du siehst, was Senegal braucht, was die Gemeinde braucht, Herr. Danke, dass du uns so gesegnet hast, mit Gesundheit, mit Weisheit, damit wir arbeiten können und wir diese Menschen segnen können, wo sie sind. Diese Werke segnen können, Herr. Danke auch, dass wir wirklich genug Mittel haben, um den Sohn von Jokel und Luisa wirklich operieren lassen zu können. Herr, öffne Türen, öffne Fenster und schenk uns ein Herz für die Nationen. Ich lobe dich und ich preise dich. Herr, danke für dieses Vorrecht, solche Menschen segnen zu dürfen. In Jesu Namen, Amen. Amen. So, heute, ich habe euch gesagt, es wird speziell, aber es ist ein Segen, mit euch unterwegs zu sein. Und danke für das Feuer, das ihr über uns ausgesprochen habt. Ich wünsche euch einen gesegneten Abend, eine gute Heimreise und betet weiter für die Gemeinde, für Zeichen und Wunder und alles Liebe und Gute bis morgen Abend. Nur noch ganz kurz, bevor wir auch Ihnen noch einen Applaus geben und Danke sagen. Es gibt viele Leute, unter anderem auch die, natürlich Gebete sind super, aber wenn ihr sagt, hey, ich möchte vielleicht auch mal eine Woche oder 2 Wochen Ferien machen in Senegal, ist das auch schön am Meer. Es gibt Leute, die machen auf einer Seite Ferien, aber auf der anderen Seite geben sie ihre Kapazitäten oder ihre Talente weiter, sei es Informatik, sei es in der Metzgerei, sei es Schreiner. Es gibt immer Leute, die vorbeikommen und ihnen so phasenweise mithelfen. Falls ihr mal das auf dem Herzen habt oder Ideen habt oder mehr darüber wissen möchtet, kommt doch auf Guido oder auf mich zu. Wir können euch dann auch in Kontakt bringen mit Erik.
diese Möglichkeit besteht. Und ich glaube eben, zu beten ist gut, finanzielle Unterstützung ist auch gut, aber wer weiß, vielleicht gibt es noch andere Personen, die dort mal hingehen, nicht nur verfehlen, sondern auch da aushelfen und die dort vom Herrn gebraucht werden. Der Herr segne euch, ein großes Dankeschön und einen guten Wochenstart.